Der Kellner meines Onkels Der Kellner, der Zungenfehler hatte, wäre beinahe Anlass zu dieser Schlägerei geworden. Bienen saßen auf den Kuchentellern oder kreisten um die Limonadengläser der Kinder. Also, Schwei Aschbach und für den Jungen Schelter oder Brausche oder was haben Sie sonst? Und plötzlich merkte ich, dass mein Onkel unter seiner blanken, braunen Haut auch blass wurde. Nämlich, als der Kellner die Bestellung der Sicherheit wegen wiederholte. Sehr wohl, Schwei Aschbach, eine Brausche. Bitte sehr, sagen Sie mal, sind Sie wahnsinnig? Sie machen sich über mein Lispeln lustig, was? Blau rasiert, gelb geärgert, mit leerer Hose hinten, dicken Taschen an der Seite, stiefen Absätzen. Kleine Kellner, und mein Onkel? Ach, breit, braun, brummen, basskehlig, laut, lachen, lebendig, reich, riesig, ruhig, sicher, satt, saftig. Der kleine Kellner, verschieden wie ein Karrendaul vom Zeppelin, aber beide kurz zu mich, beide mit demselben Fehler, beide mit einem feuchten, wässrigen, weichen Sch... Aber die Willen... Er klammerte sich mit beiden Händen einer Tischplatte fest und wierte... Tschüss, schiebe! Schluss! Schluss, sagt er, schätzt! Dieser arme Sünder, der im großen Felschen auf einen riesigen Berg aufschieben sollte, musste, musste. Bis nächsten Sonntag, du wirst nur da! Wiedersehen am Sonntag!